Forest green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, Gigglebug is giggling. Es ist so ein schöner Tag im Grünbeeriwald. Da ist es klar, dass der Giggelibag und der Baribär wunderbare Laune haben und zusammen spielen und lachen. Bari, komm, wir rugeln runter! Ja, oh, ja. Hoppla! Was machen denn all die Pinienzäpfe da? Der Giggelibag und der Barry wollen herausfinden, für was sie anstehen. Schau, Barry, das ist der Herr Beeridoktor. Ich habe gehört, er sei der beste Doktor vom ganzen Grünbeeriwald. Er muss nur herschauen und schon weiss er, was weh tut. Aber ich will eigentlich gar nicht krank werden. Wie auch immer, die kleinen Patienten sehen auf alle Fälle zufrieden aus, wenn sie aus der Praxis kommen. Danke, Herr Doktor, dass Sie mein Gelenk wieder eingerenkt haben. Ich sag nur Daumen hoch. Verbände und Gips und grusige Sirup und stinkige Salbe. Hoffentlich muss ich nie im Leben zum Doktor. Hör auf, kleine Barry! Zum Doktor muss man nur, wenn man krank ist. Und du bist gesund. Komm jetzt, wir spielen weiter. Aua. Oh, das ist nicht gut. Hat der Baribär etwa Bauchweh? Und tatsächlich, wo die beiden Freunde zusammen gigampfen, rumpelt am Barry sein Bauch noch lauter als vorher. Was hast du, Barry? Oh, in meinem Bauch zwickt's. Zum Glück ist am Beeridoktor seine Praxis gerade um die Ecke. Nein, dort wollte ich nicht hin. Ist schon gut. Also, wie du meinst, Barry. Komm, wollen wir zusammen Springseilen? Oh, ich habe plötzlich ganz fest Bauchweh. Oh. Eben, gang endlich zum Doktor. Nein, ich will nicht. Das ist sicher nicht. Und der will mich nur auslachen. Und außerdem ist mir Vögeli wohl. Spielen wir weiter? Ah. Dir tut's doch weh, Barry. Sicher nicht. Ich mache nur eine Pause. Es ist am Barry nie recht, dass der Giggelibag jetzt allein muss spielen. Aber er mag wirklich nicht mehr aufstehen. Au! Also gut, ich gebe zu, ich glaube, es wäre gut, wenn ich zum Doktor ginge. Es ist nur so, ich habe Schiss, allein zu sein. Ich komme, denk mit, Barry. Du musst schauen, wenn dich der Beeridoktor untersucht hat, dann kann er dir grad sagen, was los ist. Der Giggelibag hat schon recht. Doktor sind da, um einem helfen, wenn man krank ist. Bauchweh, sagst du, hebst. Dann lassen wir doch gerade mal schauen. Nein, das kitzelt! Der Beeridoktor untersucht, meine ich, den falschen Patient. Ich doch nicht! Er ist krank! Aha. Ich bin so eine Lalle. Genau. Hoppla, excuse. Das Bauchweh ist weg. Du hast, glaub einfach ein klein viel Sommervögel im Bauch gehabt. Jetzt sind sie alle fortgeflogen. Und schon sind die zwei wieder am Spielen. Der Barry hat zwei Sachen gelernt. Dass er sich auf seinen Freund immer kann verlassen kann und dass zum Doktor gehen gar nicht so schlimm ist.